Wir sind auf Mauritius und ehrlich gesagt ist es noch ein bisschen surreal. Jetzt sind wir hier im Paradies, haben so immer so zwischen 20 und 25 Grad, Palmen, schöne Strände. Auf der Insel haben wir hauptsächlich Rusa-Wild und Wildschweine, die aber auch ganz anders aussehen als die Wildschweine in Deutschland. Also total blank und eher wie Hausschweine. Das sind eigentlich auch die einzigen zwei Wildarten, die hier bejagt werden. Ja, man muss sich vorstellen, obwohl es so warm ist und für uns deutschen Kaltblüter, würde ich mal sagen, doch überraschend warme Temperaturen für eine Drückjagd, ist hier auf Mauritius gerade Winter. Also es ist die einzige Möglichkeit, wirklich das Wild zu bejagen und trotzdem noch ein einwandfreies Wildbrett zu bekommen. Well, we're gonna go hunting. You see the mountain there? On the slope of that mountain, all the way down. A place called Alouette Bleu. Which means blue aloe. It's very good hunting area, a lot of deer there. We'll have a good hunt. I hope we have a good hunt, but in global, Yeah. I expect, I don't know, between 80 and 100 deer. That's a lot. Yeah, plus some pigs. We'll see. Okay, Youssouf? Lagan, Jean-Claude Letrizeau, Yvon Charroux. In the 1600, the island was Dutch. They had a little fort on the east coast, and so was Cape Town, and so was Java, the island of Java, where Rusa originates from. And in 1639, there was a ship, those old three-mast sail ships, traveling down the Indian Ocean to go to Cape Town and then up the Atlantic to Europe. Coming down the Indian Ocean, they got hit by a storm, so they had to stop here to fix the ship. You know, in those days it took time, they had to cut trees and had to do all those things. And on board they had 16 deers alive, and a cyclone hit the island and they escape. All the deers escape in the forest. And today, from 16 deers, we have 40,000, and we shoot 15,000 every year. Wir hatten bereits relativ am Anfang schon Anblick und da gab es so ein kleines Kommunikationsproblem mit dem Jagdleiter, muss ich ehrlich sagen. Das waren zwei Hirsche. Ich hatte es so verstanden, der erste Hirsch passt und ich war aber irgendwie auf dem zweiten drauf und hätte den auch wunderbar schießen können. Und hatte aber nur verstanden, der erste ist frei. So, war dann doch der zweite, wie ich nachher erfahren habe. Den haben wir natürlich dann, also wir hatten den zweiten dann nicht geschossen, weil ich wie gesagt dachte, wir wollen den ersten erlegen. Und ja, das war natürlich ärgerlich. Witzigerweise kam genau dieses Rudel wieder. Also das war dann sogar eine halbe Stunde später. Die sind dann Richtung Hang hoch und kamen dann aber wieder runter, um vor den Treibern zu fliehen. Und ich hatte tatsächlich nur so eine ganz kleine Lücke, ein bisschen weiter links im Hang. Es war auch relativ weit. Und da stand der Hirsch dann frei und ich wusste dann schon, okay, das muss der passende Hirsch sein. Und dann hat es auch ganz gut gepasst. Das war aber alles sehr, sehr gut organisiert. Ich würde sagen, wir hatten mehr Treiber als in Deutschland, die wirklich in engeren Abständen getrieben haben. Und sehr interessante Hunderassen. Ich würde sagen, eigentlich gar keine Hunderassen an sich, wie man es vielleicht in Deutschland kennt, sondern wirklich Mischlinge, die aber super gut gearbeitet haben und uns wirklich viel Anblick beschert haben. See the guys in the white, they want to charge, type of thing, right? So the drive is over and I wanted to show you the weapon real quick. We hunted with the Tikka and in caliber 30-06 with a size optic on it. And it's a very light weapon, very good for stalking and also for the driven hunts here. And yeah, we got a male, a 3-year-old male, and very happy about the first day.
Mais ils tapent là-haut, ils descendent descendent. d'abord. Vous pouvez descendre en ligne, ils suivent. Ils descendent après de tomber. Aimez ici, hein? Ouais, ouais. Beautiful. But it's very interesting that they're like this thick, even from the youngsters. Yeah. Very nice. Yeah, Ivan, what do you say? Perfect, perfect, shot. yeah. Perfect shot. Yeah, especially from the distance you shot at. Yeah. I'm very impressed. Really good shot. Well done. Was ich auch besonders fand, wir sind ja heute quasi in den Hunting Club integriert worden und ich muss sagen, es war ein unglaublich nettes Miteinander. Also nicht nur für uns als quasi Neulinge, auch das Miteinander der Jäger während der Jagd, vor der Jagd. Es gab auch nach der Jagd, es wurden auch diverse Hirsche zur Strecke gebracht, kein Jagdneid. Das haben sich wirklich alle zusammen gefreut und das fand ich sehr, sehr rührend und sehr schön. Also die Drückjagd heute war natürlich schon phänomenal. Wo ich aber sehr aufgeregt bin, muss ich sagen, ist das Angeln morgen. Wir gehen morgen nämlich Hochseeangeln. Wir sind jetzt gerade in einem privaten Angelverein und gehen jetzt gleich aufs Wasser und trinken eben noch einen Kaffee, um ein bisschen wach zu werden und dann geht's los. Die Sonne ist jetzt rausgekommen und wir sind fit und haben Bock und jetzt geht's los. That's the fishing lure to catch marlin. This one's got a double hook. That's a teaser that you put in front of that so that the fish thinks that that's the predator trying to catch this fish and he comes for this one. Okay. It's my passion. It's my passion that I made it be my job. So yeah, I enjoy it every day. Es war auf einmal ganz, ganz große Aufregung auf dem Boot. Ich glaube, wir haben einen sehr großen Fischplatz. Ich bin richtig aufgeregt. Also da hat man natürlich Adrenalin im Körper ohne Ende. Also richtig, richtig krass. Ich weiß nicht, ob ich sowas bei der Jagd irgendwann schon mal erlebt habe. Oh mein Gott. Ich hoffe, ich bleibe an Bord, Marvin. It's easier when I go down like quickly. No, it's good. But really you have to try it really a bit faster. Try to gain some more. Okay? Now it's like... Okay. Good. Good now. Okay. Step again. Go here because you're going to catch a fish. Yeah. And you are here to get. Allez, ils sont envoyés, allez. Das war wirklich tough. Ich glaube, da hätte ich mich auch nicht mit dem Fitnessstudio besser darauf vorbereiten können. Also wenn ich da nicht festgeschnallt gewesen wäre, dann wäre ich, glaube ich, irgendwo im Indischen Ozean verblieben. Unfortunately, he got away, but that's marlin fishing. It's the toughest fish to boat.
you haven't been successful until it's in the boat or you've released Follow the it. lure. So yeah, that's part of the course for marlin fishing. Normally, when a marlin comes to attack on the lure, it follows from behind, but never take from behind. Okay. We take by either side. Okay? So we were neutral. We were fighting the bonito. Okay. So just come on it with no pressure. Take the lure. Easy way to go out. Okay. And it was just snap, just in the corner of the mouth Okay. of the marlin, like that. Okay. Because they're So- not active. Non, tiens-les là dans la bouche. They're not active. So they just stuck in the corner here. Okay. That's why on pressure, I fighting, mouth closed, Sit it down. happens. So try again. Ja, let's try again. Ja, mit dem Marlin musste ich dann 45 Minuten kämpfen. Das ist natürlich, also kann man nur sagen, natürlich super ärgerlich, wenn es im Endeffekt nicht klappt. Aber so ist das halt. Und haben wir tatsächlich dann auch das Glück gehabt, dass wir in einen Doradenschwarm quasi reinfahren konnten. I'm not a joyride, a hit and run. I thought I loved you, you thought I was fun. I'm moving on down the road. Watch me as I go, watch me as I go. Before you cross me, baby, 'cause I don't break the boys. I'm moving on. I'm moving on. Got nothing to say. Let's be on my way. Stop love. I'm moving on. I'm moving on. Das ist so verrückt. Das ist, glaube ich, eine der verrücktesten Sachen, die ich je gemacht habe. I got a new love. He runs for miles. 67 fastback. Oh, it's just my style. We're headed down the road. Just enjoy the show. Watch me as I go. Shut up, both ways before you cross me, baby. 'Cause I don't break for boys. I'm moving on. I'm moving on. Got nothing to say. Let's be on my way. Let's not lie. I'm moving on. I'm moving on. Je vais là-bas. Unfortunately, they will change a bit their color. They were blue in the water, and they will become like whitish, change their color when they die. Brown for a female, square for the male. That's we know how a female or a male. Ja, wir waren jetzt auf einer Drückjagd gestern, heute Hochseeangeln und morgen steht die Pirsch auf einen Rusahirsch an. Wir verlassen das wunderschöne Hotel. Wir waren im Tamarin Spa- und Golfhotel und gehen jetzt auf eine spannende Pirsch, auf einen älteren Rusahirsch. Rusa meat is very good meat to eat, pretty similar to beef, and people of all religion in Mauritius eat Rusa, whereas they won't eat beef, you know, like maybe the people of Muslim faith or the Hindus won't eat beef or pork, they'll eat Rusa. So it feeds a lot of people. It floods the market for the second half of the year. Die Landschaft, ich würde mal sagen, ein Mix aus Afrika und Jurassic Park. Also wir haben so ein bisschen einen Mix aus wirklich Landschaften, die so ein bisschen dschungelähnlich sind und dann doch wieder wirklich dazwischen Weiten, die an Afrika erinnern.
Hier ist gerade ziemlich nah ein großer Hirsch an uns vorbeigekommen. Leider zu jung, aber ihr werdet auf dem Video sehen. Das war schon ein tolles Erlebnis, sehr nah dran. Wir haben jetzt gerade einen Hirsch vor, der schon sehr massig aussieht, aber noch ganz kleinen Ding, zu jung. Der liegt mit seinem Kahlbild in der Sonne und ruht sich gerade aus von der Brunft. Ja, wahnsinnig spannend. Also man muss zum einen natürlich sagen, dass der Boden momentan unglaublich trocken ist und überall liegen Äste rum und Laub. Und man muss echt schauen, dass man nicht zu laut an das Wild ranpirscht. Zum anderen war es auch ganz, also wir hatten diverse Flussläufe dazwischen und Steine. Also es war nicht leicht, heute den Hirsch zu bekommen. Wir haben heute die Brunft sehen können und Wahnsinn. Also brumpfmäßig, also von dem Brumpfschreien der Hirsche denkt man eher an Rotwild tatsächlich. Ja, wir haben eine Situation gehabt, da haben die echt aus unterschiedlichen Richtungen gerufen und das waren schon Gänsehautmomente, muss man sagen. Wir waren den ganzen Vormittag pirschen, da ging uns langsam echt die Puste aus und dann heute Nachmittag hat es dann endlich geklappt und wir konnten einen reifen Bruserhirsch erlegen. Well done, myself. Good hunting with you. Thank you. Ja, ich muss sagen, ich glaube, man braucht noch ein paar Wochen, um das Ganze zu verarbeiten. Unglaublich viele Eindrücke, ganz viele tolle Erlebnisse und ein wirkliches Abenteuer, absolut empfehlenswert. Ja, wir freuen uns, dass Erik von Capra Jagdreisen uns eingeladen hat und dass wir das erleben dürfen. Und ja, dank Erik sind wir hier. Also vielen Dank an dich, Erik, wenn du es hörst und siehst, hoffentlich.